Mallorca, Calamiloi, das Meer. Sachen. Ein schöner Rücken kann auch entzücken. Ein schöner Bauch tut auch. Die Schwimmbäder sind auch säubig, aber noch kein Wasser drin. Es ist eine schöne Anlage, es ist auch alles sauber. Und schön warm. Solange die Sonne da war. Wenn die Sonne nicht mehr da ist, ist es kühl. Jetzt hat sich die Frau Funk auf den Balkon begeben. Hey, es ist ja schon 5:30. Es ist hier wunderschön. Nur die Häuser stehen ein bisschen arktisch beieinander. Am Tag ist es wunderbar warm. Gestern Abend haben wir ganz schön gefroren. Kassensturz. Heute haben wir sehr viel ausgegeben. Lassen wir morgen mit wieder frieren. Das heißt heute Nacht. Weil die Heizung nicht richtig gegangen ist, aber jetzt ist sie gemacht. So, das ist Gigglebox durcheinander, Küche, Couch, Essecke. Fernsehen, riesig, der Fernsehen. Flohen. Hier nochmal ein Schrank. Da haben wir alle Koffein eingestellt. Schuhe. Tasche. Bad. Dann bin ich wieder
Box nicht angelassen. Da kann man sich auch ganz gut zurechtfinden. Ein Hinterteil reinigen. Das hier. Die Heizung ist auch nicht gegangen, aber jetzt geht's. Dusche oder Bad. Ich habe 16 $ Ticket. Aber das ist 3 Stunden, das ich in den Schlafzimmer. Die Decke haben wir heute gekauft, weil wir nur diese Kulte hatten. Aber sonst ist auch zu Hause. Vor allen Dingen am Berg ist es wunderschön warm und sonnig. Das ist der Kleiderschrank. Da ist nicht viel los, aber viel Platz. Jede Menge Kleiderbücher. Naja, wie das so ist. Hopp. Wenn man dann hier rausgeht, ist mein Flur. Flurtür. Wenn man den Trick trinkt, geht sie von innen auf, wenn sie so kurz zugeschlossen war. Das ist dann ein Stückchen Flur. Und die Tür, die hat hier so ein. Das war für keinen Schlüssel, sondern das ist so ein Ding, wo man mit der Karte aufschließt. Steckt man so die Karte rein, kommt eine Wische und dann kann man die Tür aufmachen. So, jetzt kommt die Karte hinein. Da gibt es eine kleine Liste, kannst du dir rausziehen. Auf Schneller gehen. Geht die auf. So. Da hier raus, das ist ein riesenlanger Flur. Ich glaube, die Fenster, die im Sommer aufzumachen sind. Und alles ist genauso ein langer Flur. So sieht sie aus. Und wir kommen neue Leute. Das ist jetzt mal noch nicht viel, weil wir erst am Freitag aufgemacht haben. Deshalb haben wir die Schwierigkeiten mit der Heizung. Das ist unser Schlafzimmerfenster. Kann man innen aufmachen, außen ist es so ein Lamellefenster und das kann man auch aufmachen. So, ne. Tja, und hier ist noch eine Karte. Das ist für den Strom. Wenn man die rauszieht, kriegt man auch keinen Strom mehr. Das war's für heute.